Willkommen zurück, ich bin Nessa und das ist meine Tiny House Baustelle. Das Haus ist zwar fertig, aber am Stellplatz gibt es noch einiges zu tun. Diese Woche betonieren wir Fundamente für meine Terrasse, ich bastle einen Herr der Ringe Schrein und ich erzähle euch, wieso dieses Jahr für mich alles andere als einfach war. Schnappt euch einen Tee und los geht's. Los geht's mit den kleinen Fundamenten. Damit die Terrasse am Hang auch auf sicheren Beinen steht, gießen wir hier wieder ein bisschen Beton und sind albern. Ich lerne langsam dazu. Und bin dann erstmal eine Weile weg. Hi, ich bin zurück aus Berlin. Die Arbeit geht weiter, aber nicht ohne meine Hobbitfüße. Und Stichwort, da habe ich mir was ausgedacht. Vielleicht ist es euch noch nicht aufgefallen, mir ist es auf jeden Fall aufgefallen. Das Einzige, was ich noch nicht weggeräumt habe seit meinem Wiedereinzug, ist das hier. Und das ist mein ganzer Herr der Ringe-Kram. Ich habe mir gedacht, neuer Wohnort, neue Möglichkeiten, sich hier drin auszutoben. Und deshalb werde ich mir hier einen kleinen Schrein basteln. Und wie der genau aussieht und wo der hinkommt, das seht ihr hoffentlich alles in diesem Video. Vielleicht, nicht ganz alles. Ich möchte nebenbei anmerken, dass dieses Paket aus Ungarn kommt. Und das hier steht drauf. Maxi-Pack Premium-Windeln. Okay. Und was wäre passender? Ein Paket für meinen Herr der Ringe Schrein auf einem Herr der Ringe Tisch auszupacken. Und nein, nur fürs Protokoll, ich habe mir nicht Styropor bestellt, nur weil es überall in den Baumärkten ausverkauft ist. So crazy bin ich dann doch nicht. Oh, ich bin gespannt, wie das in echt aussieht. Oh, das sieht sehr gut aus. Oh. Frodo wird daran keine guten Erinnerungen haben, aber ich glaube schon, denn das sieht richtig gut aus. Und für alle, die es ein bisschen softer mögen, gibt's das hier. Upsi. Ha. Und wo kommt dieser Herr der Ringe Schrein nun hin? Tada! Hier stand ja mal eine Pflanze. Aber in letzter Zeit habe ich festgestellt, dass die doch ein bisschen weit vom Licht weg ist. Man sieht, es ist relativ dunkel. Und das Gießen gestaltete sich, sagen wir mal, nicht den Arbeitsschutzrichtlinien entsprechend. Deshalb ist es wahrscheinlich besser, das hier umzufunktionieren zu einem Ort, den man zwar gut anschauen kann, aber an den man nicht unbedingt ständig dran muss. Die Komponenten sind noch nicht alle da, aber ich hoffe, die kommen im Laufe der Woche, sodass ich euch das Endergebnis in diesem Video noch zeigen kann. So habe ich bisher ungefähr meine Blumen gegossen hier. Wie gesagt, nicht zu Hause nachmachen. Ist natürlich noch nicht fertig. Da fehlt vor allem hier hinten noch eine Miniatur, die hoffentlich bald kommt. Aber so mal als erster Eindruck. Mir gefällt es schon ziemlich gut. Ich werde noch ein paar kleine Veränderungen vornehmen, glaube ich. Aber fürs Erste kann man auf jeden Fall angucken. Es ist morgen Dezember. Ich muss dringend für Weihnachten dekorieren.
Es scheint so, als wäre heute wieder ein Tag, an dem ich draußen nicht weitermachen kann. Erstens regnet es in Strömen und zweitens hat es immer noch irgendwie 2 Grad. Das heißt, ich kann den Kleber nicht benutzen. Ich wollte eigentlich gestern anfangen mit den Styroporplatten, aber nach einem kurzen Familienrat haben wir dann beschlossen, dass es zu kalt ist. Das heißt, im Moment kann ich draußen noch nicht mit der Isolierung anfangen, mit dem Boden. Das heißt, wir können auch noch nicht die neue Toilette installieren. Mit der Terrasse können wir auch erst am Wochenende weitermachen, wenn überhaupt, weil die Fundamente noch nicht ganz durchgehärtet sind. Deswegen heißt es mal wieder warten und das erinnert mich so ein bisschen an den Anfang des Jahres und an etwas, was ich euch sowieso eigentlich noch erzählen wollte. Ich denke, es ist in den ersten paar Videos in diesem Jahr klar geworden oder so ein bisschen durchgeklungen, dass ich nicht immer so ganz eine einfache Zeit hatte, vor allem zu Beginn dieses Jahres, weil ich so viel gewartet habe. Auf die Baugenehmigung, darauf, dass die Pandemie besser wird, dass man wieder Dinge machen kann, auf die Möglichkeit, ein neues Projekt anzufangen, auf alles Mögliche. Und dass ich irgendwann nicht mehr in der Lage war zu warten. Das Wohnmobil zu kaufen und damit zu beginnen, das zu renovieren, das war auf jeden Fall ein erster wichtiger Schritt. Und das Projekt steht auch weiterhin. Ein paar Leute haben mich schon gefragt, was ist mit dem Wohnmobil? Ich habe ja vor kurzem Fortschritte gezeigt. Es ist einfach so, dass im Moment das Tiny House natürlich Priorität hat, weil wir das hier fertig kriegen wollen. Ja, also das Wohnmobil, das hat mich so ein bisschen aus der Phase auch rausgeholt zu dem Zeitpunkt. Aber es ist so, die Pandemie ist immer noch nicht vorbei. Die Dinge sind immer noch nicht wieder normal. Ich weiß auch nicht, ob sie in absehbarer Zeit wieder normal werden. Ich habe auch noch so an ein paar anderen Fronten zu kämpfen. Das habe ich auch auf Instagram schon mal erzählt oder zumindest kurz umrissen, dass ich, und das habe ich auch überhaupt keinen Stress damit, das hier zu erzählen in der Öffentlichkeit, weil das einfach was ist, worüber man viel mehr sprechen sollte, finde ich. Ich bin in Therapie momentan wegen einer Angststörung, die ich schon seit der Kindheit habe. Ich wusste damals noch nicht, dass es eine Angststörung ist, die auch nicht so oft aufgetreten ist, aber in den letzten Jahren häufiger. Und ich denke, das ist kein Zufall, dass das jetzt so akut wurde, eben während der ganzen Lockdowns, während der Zeiten, in denen das Sozialleben sowieso irgendwie gestört war. Es ist eine soziale Angst, das heißt, es bezieht sich auf Situationen, in denen ich mit Personen bin. Irgendwann kann ich da vielleicht mal mehr dazu erzählen. Ich weiß nicht, jetzt gerade, weiß ich nicht, ob das passt, aber es ist auf jeden Fall was, womit ich mich gerade beschäftige. Ich habe nachher auch einen Therapietermin, das ist online, das ist ganz gut. Solche Dinge hauen natürlich dann noch zusätzlich rein. Das heißt, dieses Jahr war wirklich nicht immer einfach. Ich versuche jetzt positiv nach vorne zu blicken, vor allem natürlich, da das Haus und der Umzug jetzt endlich geschafft sind. Und es wird auch viel Tolles nächstes Jahr kommen, aber es ist auch noch viel Arbeit vor mir, sowohl mental als auch eben rund um das ganze Projekt hier. Das erzähle ich hauptsächlich deshalb, weil ich eben nicht immer weiß, wie viel das so in den Videos durchscheint, was im Hintergrund so passiert und ich eben vermeiden möchte, dass Leute das Gefühl bekommen, hier ist alles so, läuft immer so nach Plan, es gibt keine Probleme. Es ist nicht die heile YouTube-Welt, auch bei mir nicht und ich denke auch bei allen anderen nicht, die ihr so im Internet verfolgt. Es mag vielleicht so erscheinen, aber da sind eben die Dinge, die dann einfach nicht gezeigt werden. Auch aus gutem Grund. Ich glaube, ich würde das jetzt auch nicht erzählen, wenn ich gerade akut mittendrin wäre und wenn es mir wirklich gerade auch akut schlecht gehen würde, einfach weil einen das im Internet viel zu verletzlich macht. Ich sage das jetzt, weil ich jetzt so aus dem Gröbsten raus bin und auf einem guten Weg bin, denke ich. Und dann ist es auch leichter, weil man dann nicht mehr so angreifbar ist. Also das nur vielleicht für euch als Zuschauer so als Kontext und natürlich vor allem die besten Wünsche an alle, die jetzt gerade auch was Ähnliches durchmachen, denen es gerade auch nicht gut geht. Ich weiß von vielen, die momentan zu kämpfen haben, kein Wunder. Und ja, lasst euch einfach meine liebe Umarmung da. Ich glaube, das kann momentan gerade jeder gebrauchen. Ich werde auf jeden Fall, das ist in, denke ich mal, 2 Wochen, ein Jahresabschlussvideo machen, wie in den letzten Jahren eigentlich auch immer. Da werde ich mir wieder was Schönes, Gemütliches für euch ausdenken und werde es ein bisschen erzählen, was in den nächsten Jahren kommt oder im nächsten Jahr. Ganz weit vorausplanen kann ich meistens dann doch nicht. Jetzt werde ich noch so ein paar kleine Sachen erledigen rund ums Haus, die innen möglich sind, denn es regnet immer noch furchtbar. Und danach gibt es Therapie und noch ein paar andere Telefonate und dann schauen wir mal, was die Woche so bringt. Also es ist furchtbar chaotisch schon wieder. Nichts kann man irgendwie so richtig planen, nichts wird so richtig fertig, aber ich versuche das Beste draus zu machen. Guten Morgen. Es regnet die nächsten 2 Stunden nicht, also auf einen neuen Versuch. Man merkt, dass es gestürmt hat.
Meine Terrasse in the making. Mein Vater hat die riesige Palette inzwischen etwas umgebaut, so sieht sie aktuell aus. Weiter geht's mit den Arbeiten unter meinem Haus. Da kann ich meinen inneren Gollum so richtig entfalten. Fängt an zu regnen. Während draußen das Licht schon wieder schwindet und der Regen schon wieder beginnt, stärker denn je, verabschiede ich mich für diese Woche von euch. Es ist nichts fertig geworden von dem, was ich eigentlich fertig machen wollte, aber das ist die Realität in dieser Baustelle. Ich hoffe, ich kann euch bis zum Jahresende noch ein bisschen mehr zeigen. Entweder nächste oder übernächste Woche am Samstag geht es hier weiter. Das hängt so ein bisschen davon ab, was hier noch alles so an Paketen ankommt bis dahin. Ich wünsche euch auf jeden Fall eine schöne Zeit bis dahin, viel Erfolg mit euren eigenen Projekten und ja, wir sehen uns ganz bald. Ach ja, und die Spülmaschine funktioniert auch.